Hallo Kinder, hier ist wieder euer Lesefuchs und jetzt kommt wieder eine tolle Geschichte. Viel Spaß beim Zuschauen! Hallo, mein Name ist Michaela Hanauer und ich bin von den Münchner Lesefüchsen und wir lesen euch vor. Und heute lese ich euch vor aus dem Buch 222 Geschichten zur guten Nacht von Steffi Kammermeier, Michaela Rudolf und mir. Und außerdem mit wunderschönen Bildern von Anna-Karina Birkenstock. Erschienen bei Aas Edition. Und heute heißt die Geschichte Alle meine Entchen. Zum allerersten Mal durfte Nele den Hausschlüssel mitnehmen, weil Mama zum Einkaufen musste. Eine große Ehre, das wisst ihr wahrscheinlich auch. Gib gut darauf Acht, schärfte Mama ihr ein und knotete den Schlüssel extra an ein Band, damit Nele ihn um den Hals hängen konnte. Seht mal, was ich dabei habe, rief Nele auf dem Spielplatz. Meine Mama gibt mir nie unseren Schlüssel, sagte ein Mädchen. Nele platzte fast vor Stolz. Sogar beim Spielen passte sie auf wie ein Luchs auf den Schlüssel. Mittags machte sie sich auf den Heimweg. Übermütig nahm sie jetzt das Band vom Hals und schwenkte es herum. Oh je! Gerade als sie am See vorbeilief, rutschte ihr das Band aus der Hand und fiel ins Wasser. Der Grund des Sees war tief und schlammig und Neles Schlüssel war wie vom Schlamm verschluckt verschwunden. Was mache ich jetzt nur? Jammerte Nele. Kann ich dir helfen? Fragte ein zartes Stimmchen. Oh, Nele staunte. Über ihr schwebte eine klitzekleine Fee. Oh, ja bitte, mir ist mein Schlüssel ins Wasser gefallen, erklärte Nele. Ich kann leider nicht schwimmen, sagte die Fee. Oh je, da ließ die Nele den Kopf wieder hängen. Aber die Fee lächelte. Keine Sorge, dafür kann ich mit Tieren sprechen. Oh, und da sang die Fee auch schon los. Alle meine Entchen schwimmen auf dem See, schwimmen auf dem See, Köpfchen unters Wasser, Schwänzchen in die Höhe. Mit großen Augen beobachtete Nele, wie eine Schar Enten heranpaddelte und am Seeboden gründelte. Nach einer Weile tauchte eine Ente wieder auf und hörte was im Schnabel, nämlich Neles Schlüsselband. Oh, vielen Dank, rief Nele glücklich. Und zur Fee sagte sie, du Fee, dieses Lied würde ich aber auch gerne lernen. Ha, das bringe ich dir gerne bei, sagte die Fee. Und dann sangen sie gemeinsam. Alle meine Entchen und die Enten quack, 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 quakten dazu. Ende gut oder Ente gut, alles gut. Und vielleicht fallen dir ja sogar noch mehr Kinderlieder ein, die man gut dafür gebrauchen könnte. Wie wär's zum Beispiel mit Alle Vöglein, na, sind schon da? Oder vielleicht noch was anderes? Viel Spaß beim Singen und bis nächstes Mal. Tschüss!